Wäsche ist drin. Die werde ich jetzt mal hier reinwerfen. So. Dann lassen wir den schnell laufen. Warte, muss noch schnell was wegmachen. So, machen wir mal das Programm Pflegeleicht rein. Mit schon. Ja, es ist ja alles, muss ein bisschen geschont werden. Dann wünsche ich euch erstmal hier viel Spaß. Und in der Zwischenzeit werde ich noch die Waschmaschine an. Hier in guten alten Zeiten. Oh. Da ist tatsächlich noch ein Sockel übrig geblieben. Den habe ich jetzt nicht gesehen. So, Waschmaschine mache ich jetzt auch noch an. Da kommt ja mal Tandil Color rein. Ja, ist auch für die schlechte Lichtbedingungen. Mein Handy-Akku ist leer. Relativ leer, dass ich mein Blitzlicht aktivieren kann. Das war auch schon drin. Ist oben. Ja. Das ist so. Noch 7%. Ah, Scheiße. Nicht.
Ciao.